Ja, Wolle hat gerade so schön gespielt. Und mal sehe ich auf einmal, da seilt sich hier eine Spinne ab. Mal sehen, ob wir sie sehen, ob wir sie ranholen können. Da ist sie, da flottert sie. Ja, wie eine Spinne im Netz, sitzt der Wolle hier und wartet und wartet und wartet. Und Spielgedache. Huhu, da drinnen. Das ist er. Wusstet ich, Spinne? Hey, Spinnelein, hast dich verzogen. Du hast Angst gekriegt. Was ist denn los? Rückzug oder was? Na du kleines süßes Maxilein, ist es das überhaupt nicht. Die hat sich ja schon abgezahlt. Hier ist sie. Hier, da, da, da fliegt sie. Komm her. Komm her, komm her. Du sollst doch hier draußen rum weiter ackern, oder? Und los. Na, seist dich wieder ab. Na gut. Und geh weiter auf die Reise. Wie das gefällt. Gut. Komm her. Nehm den Tabak. Nehm meinen Tabak. So. Komm hier aufs Schestelchen. Da sehe ich dich. Hopsala. Ist wie im Theater, gell. Komm her. Wo bist du denn hin? Ausgereist. Da ist sie. Da ist sie. Da ist sie. Das geht doch nicht so. Niemand will dir was. Komm her. Hol her. Mach die Gedache ab. Dann sollst du die Freiheit bekommen. So. Die heben. Mach mal ab. Oh. Wo bist du? Bist du noch da? Aha. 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 Ach so gar nicht wegflitzen. Komm her. Oh. Wo bist du? Aha. Aha. Uu. Und tschüss. Ne. Hier hängen sie an. Oh, die hat sich hier verliebt. Guck mal her, geh an die Stange. An die Stange mit dem Faden. Und zeige dich ab, wohin du willst. Wo bist du denn? Hier, da ist sie. Freiheit, Freiheit, Freiheit.